So blöd, ich wollt jetzt eigentlich the First Descendant bissel spielen. Und nu hammer wieder bei Division. Ich schalt mal die Kamera ein. Oh, hab ich noch ein Fehler. Oh. Lämpchen an. Det auch an. Was denn? Scheiße. Alter, lass mich zu Hause. Oh, net so viel hier. Oh, besser. Also mit den beiden Lichtern siehst du ganz schön aus, als ob du Gelbsucht hättest. Solltest mal zum Arzt gehen. Nee, das ist so. Ist tatsächlich was Gelbs drin. Ah, okay. Jo, JP, du passt jo. Einer kommt, einer geht. Ich wollte ja eigentlich ganz was anderes. Aber jetzt hammer schon wieder da. So ist es. So ist es. Wo? Ach, ich wollt noch schnell. Mal schauen, ob ich schnell Glück hab. Achtung! Nicht autorisierte Netzwerkzugriffe erkannt. Wärme. Halli, hallo. Freunde. Kalt. Hallo. Was heißt so? Ja, ich hab wieder Katzenklo, Mensch, da. Hallo. Auswählen? Nee, warte. Keine benötigte Währung vorhanden. Willst du mich jetzt verarschen? Ich hab zwei. Zwei Division Dollars. Da hab ich nur zwei. Ja. Ich bin so arm, ich bin so arme Sau. Ja. Belohnung. Ein Punkt. Nein. Nicht so viele. Ja, bist du blöd? Punkt. Vielleicht kann ich aus alten Plastikflaschen Schnüre machen. Wäre jedenfalls nützlich. Ich brauche jetzt da. Wow, Autobahn durchs Zimmer, ey. Hast du das gehört gehabt? Nee. Nee, gut, Gott sei Dank. Anfertigen. Blub, bläng. Was hammer? Schaden gegen ungedeckte Ziele. Hast du das gesehen? Auf erste Mal bist du blöd. So soll das, ja genau. Jetzt kann ich's optimieren. Wie's oft so geht, gell, im Leben. Freilich, freilich, freilich. Freilich, freilich, freilich. Das wär der Gaudi zu zweit, Alter. Das probieren wir jetzt. Freilich. Ich wär dann so weit. Noch nicht. Moment. Ja, ja, jetzt dann bring uns da hin. Na, warte mal. Ich muss noch basteln und dann muss ich noch. Scheiß, falsch. Bastelstation. Know-how. Know-how. Sturmgewehr. Bin schon mal in der Nähe. Ach, das ist ja gar kein Sturmgewehr, oder? Doch. Das ist ein Sturmgewehr. Verbessern. Verbessern. Ja. Eins. Zwei. Mit Event oder ohne? Was haben wir für Event? Na, immer noch dasselbe wie gestern. Was war das? Vorgestern. Na, wie heißt es? Wächter. Das mit dem Schildschubsen, oder? Ist das? Schildschubsen? Ja, dass die Übertragung übertragen kannst. Das weißt du wieder nicht. Nee, nee, nee. Nee? Das mit dem, ich töte das eine Viech und dann machen alle mehr, kriegt jeder mehr Feuerrate und so. Aha. Aber wenn wir beide Techniker spielen, ist ja eh irrelevant. Na, ich mach nicht Techniker. Also. Weil das ist schon Techniker, aber anders Techniker. Ja, feststellen, ich brauch da den Laserpointer. Hab ich nicht. Warum hab ich nicht? Jetzt muss ich schnell schauen, ob das richtig eingestellt ist, was ich da so hab. Wie läuft's? Wie läuft's? Echt? Was hab ich da eingestellt jetzt noch? Ein Zerstörungsexperten, okay. Steh hier im Regen, Alter. Ich werd nass. Ich komm schon. Sturmgewehr und Gewehr. Was ess ich denn da noch a weng? Ey. Hä? Das is mir noch gar net abgange, dass mir das Bildl wieder weggibt. Das passiert nur bei Division. Das is komisch. Passt. Is wurscht. Moin. Na, moin. Guten, hallo. Ja, was macht ihr jetzt noch? Ja, mir machen jetzt Division, weil das andere geht net. Nee, nee, schon gesehen, ja. Bringt mich um. Oh, dann komm ich mal rein. Ich lad mal meine Pfeife noch nach. Lad die Pfeife. Was wolltest du jetzt laufen, hast du gesagt? Was Da, den Roosevelt Island, da steht er schon. Da stehst du schon. Komm mal. Berry Bomb. Berry Bomb und Eis. Roosevelt bin ich vorhin schon gelaufen, ein paar Leuten. Echt? Legendär? Ja, ja. Ja. Ging ganz gut diesmal, ja. Da weißt du jetzt schon, wie's geht, ne? Ja. Machen wir das dann auch. Gefährlich sind nur die Roboter und die Drohnen. Muss ich mal schauen. Ach, ihr macht jetzt heroisch hier, ne? Nee, nee. Nee, er muss nur noch umstellen. Ja. Machen wir direkt diesen? Wie du willst. Wir hatten sie drin, das ging eigentlich. So. Wie gesagt, müsst ihr selber wissen dann. Event hab ich jetzt net angestellt. Das is an. Echt? Is an? Ja. An, ja. Bei mir net. Haben wir so weit, oder was? Ich, na ja. Ich hab auch so eine. Na ja, dann. Na ja, dann. Sie haben Ihr Missionsziel. Lassen Sie sich von nichts aufhalten. Das is ein blödes Ding. Schwere Verwundung entdeckt. Ja, kritische Reichweiten. Agent am Boden. So, jetzt langsam. Versuch's mal. Ah, bitte nicht schlecht hier. Revive-Drohne. Oh. Auf. Oben wieder. Lebensfunktionen kritisch. Was gewesen? Super. Ja. Is ja gut. Ja, war's erstmal, ja. Lasst sie nicht vorbei! Hammer's, ne? Oh, ja. Es geht ja doch gechillt runter, ne? Wir sind schon legendär hier drin, oder? Ja, legendär, ja, ja. Ja. Warum? Wart mal. Warte mal ab, das wird noch happig noch. Ja, ja, ich weiß schon. Ich hab's gestern. Gestern wollt ich's wissen. Aber war net der Rede wert. Bin mit meinem Gewehrbuild hier rein, wollt halt mal gucken, ob's wirklich funktioniert, aber. Agent am Boden. später. Vielleicht schaff ich's noch, ohne zu sterben. Nee. Ja, reicht nicht. Kommen drei oder vier Hubschrauber. Schwere Verwundung entdeckt. Oha. Ah, kommen wir jetzt da hin, oder was? Nee. Ein Schuss, ein Kill. Alter. Wundervoll. So. Ein Schuss, ein Kill. Ein Wurf, ein kaputt. Mann, die kommen uns doch von alle Seiten daher, gell? Ja. Überleg grad, wo ich am besten mei Ich brauch auch irgendwo einen sicheren Platz. Wo setzt man dich hin? Da kommt der Hubschrauber von hinten und von vorne kommen sie auch, ne? Ja. Ich pack mein da hier auf den Der abbauen hier erstmal. Müssen wir jetzt kommen. Geh mal triggern, oder was? Ich mach, ja. Ja, aber so. Geht's jetzt los, oder was? Mir gereicht. Irgendwo schießen sie schon. Ja, jetzt hab ich sie. Ja. Ja, freilich. Unterstützung. Hallöle. Moin. Schönen guten Hallo. Moin. mich irgendeiner? Äpfel? Ja, wenn die da vorne durch sind, dann kommen die Helis. Ah ja. Oh, ich bin schon wieder angelaufen. Geh halt in dein Nas, Alter. Ja, geh doch gleich. Was? Was ist denn los mit die von heute? Oha, wie cool. Lebensfunktionen kritisch. Ja, hallo, Schatz. Agent am Boden. Agent kampfunfähig. Sauerei. Nochmal wegbombt. Und wie läuft's am Tuch? Du hast den Mund voll. Schon wieder. Ich ess grad noch unser Geschnetzeltes. Schnetzelt. Jetzt. Oder? Nee. Ach so. Ach so, da ist ein Frauchen. Ich hab gemeint, das ist die andere, die, wie heißt? Merle. Net Merle. Luna. Luna. Mera Luna. Luna ist ja, das ist ja Prof. Quinzel. Ja. Hab dich jetzt verwechselt. Boah, der hat mich schon. Das ist doch blöd, oder? Jetzt kommen sie. Scheiß Ding da. Dafür werdet ihr bezahlen! Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Ich bin wieder raus. Bis dann. Warst ja net lang da. Tschüss. Ciao. Und tschüss. Hey, das Hobby will ich auch noch. Alter Scheiß. Gut. Ja, die zerbrochene Rüstung da eingeschalten. Was für Penner. Für Blöde. Echt wahr, ey. Ja. Und sie gehn halt net amal weg. Was? Was? Gehn schon weg. Ciao. Geht. Nee, meine is buggy. Meiner is buggy. Kommen jetzt da nochmal welche, oder hier? Vorne. Wo? Unten dann erst wieder, oder net? Ich weiß net. Ah, stopp. Ich brauch da das Ding. Is noch so e Kisten irgendwo gelegen? Ja, drüben auf der anderen Seite, glaub ich. Was weiß ich. Da hier vorne liegt jetzt was. Seil? Ja, jetzt geht das Spiel net. So ein Dreck. Jetzt geht das schon wieder los wie bei Division. Ah, das sind die gleichen Entwickler, ne? Das ist net Ubi, oder? Nee, eine andere. Südkorea. Das. Lebensfunktionen kritisch. Ein Agent braucht Unterstützung. Heilig. So. Augenblick. So, was macht mein Ding? Spritzt mit Wasser rum. Hammer's? Ja. Schwere Verwundung entdeckt. Agent am Boden. Drohne eröffnet das Feuer! Die Drohne hat mich im Visier! Lebensfunktionen kritisch. Sichtkontakt zum Gegner. Scharfschütze. Is irgendwie schon entspannt jetzt da, ne? Schon, oder? Fast e wenig langweilig. Jetzt aa gesagt. Hätt ich mal die Fresse jetzt lieber net so aufgerissen. Wart einmal, hab ich die Harmonie gar net dabei? Ja, die wartet halt aa noch, ey. Die hab ich gar net dabei. Der Joe is gar nimmer da. Wo is denn der Joe eigentlich? Der is schon e paar Tag net da gewesen jetzt, ja. Hat er abbogen. Der war gar net online bisher, glaub ich. Und vielleicht is er in Urlaub, wa? Hab ich aber schon Zeit nimmer gesehen. Ja. Aber vielleicht hat er wieder en Clan gewechselt. Könnt ja sein, ne? Nicht? Aber dann würden mer's ja sehen, oder? Is der Eisenbot eipennt, oder was? Immer zu, ja. Ach, deswegen hat sein Frauchen so schnell weg müssen. Hey Leut, wartet auf mich, ich komm ja. Ugly. Schmeiß einmal e paar so Guti vor. Na klar. Mach ich das. Erledigt ihn! Er ist tot! Scheiße! Ziel versteckt sich! Oh, die sind hinter uns. Gott. Schwere Verwundung entdeckt. So ist es. So. Hab keine Zuseher mehr. Warum hab ich keine Zuseher mehr? Wieso? Ich sehe dir zu. Ja, du bist auf dem Twitch, ne? Ja. Nee, auf YouTube. Zeigt's mir aber net an. Okay. Und auf Twitch auch. Und auf Twitch auch. Ui. Und kriegst schon ein paar Drops. Du kriegst doch für die First Descendant Drops, ne? Die hab ich doch gestern schon abgeholt. Gibt's schon wieder neue? Denk schon. Weiß net, wie lang das zuschauen muss. Ich hab alle abgeholt. Gestern. Okay. Geh mal dann auf. Ja, ja, ich will da was hinstellen. Hier nix. Oh, eins, zwei, drei Hubschrauber. Ich bin dann mal wieder weg, du. Ich glaub, ja. Geh rein. Okay, ich schieße. Ich geh ganz raus. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Ein Agent braucht Unterstützung. Da kommt schon der erste Fetti. Aber ich komm nicht ran, oder? Ein Stück rüber. Ja. Oh, mein Schutz ist flöten, okay. Ziel ist hier! Ist wieder kampfbereit! Was? Schwere Verwundung entdeckt. Ziel ist direkt vor uns. Ei, ei. Agent am Boden. Lebensfunktionen kritisch. Nein. Agent am Boden. Raider, jetzt liegt's an dir. Machen wir einen hier noch. Einen krieg ich. Das war knapp. Ach du Kacke. bin das Ziel! Zieh mich zurück! Neutralisiere Ziel. Waren das alle? Das war's. Yes. Aber gut. So still hier heut. Jetzt geht's. Voll konzentriert bei der Sache. Aber hallo. Aber hallo. Vergiss immer, dass ich live bin. So ein bissel mehr schnorren, aber ich kann einfach net. Ja. Müssen sich die Leute mit zufrieden geben. So is es. Aber der Temperaturunterschied is krach, gell? Mann, da kannst 36 Grad, heut haben wir grad noch 14. Ja, ja. Oh, da kriegt man aber so Migräneanfälle, hey. Nächste Woche wird's ja wieder so ekelhaft warm, ne? Ja. Mich doch. Stimmt denn mit euch net? Komm net einmal dazu, mein Geschütz hinzuwerfen. Schwere Verwundung entdeckt. Was? Dann hier durch. Agent kampfunfähig. Ja, toll. Nochmal. Agent getötet. Jetzt warte mal, wie geht das? Na, jetzt haben wir alle draußen, oder? Ja. Sie haben Ihr Missionsziel. Lassen Sie sich von nichts aufhalten. Nochmal, warte, da muss ich was anderes anziehen. Okay. Sonst dauert das lang. Moment. Komm gleich wieder. Junge. Was noch? Bald wieder. Er is ja mal wieder da, guck. Hat der aus der Versenkung wieder rausgehoben, oder was? Geht's jetzt schon wieder? Sicherer Bereich betreten. Wir haben net geschaut. Guck mal, ob irgendein Streamer schon wieder drin is. Der Stream is offline. Meiner? Nö. Tito Lindo. Kann net sein, is beides live. Und sehr gut. Nein, is immer noch net. Die connecten immer noch. Was hast denn du für ein Bild an? Wer? Du. Ich hab einfach nur einen Techniker. Ach so. Da helfen uns Hohlspitzgeschosse nix, gell? Doch. Kriegt das Geschütz und die Drohne aa, oder net? Nee, ich glaub net. Echt schon? Was net? Was haben wir jetzt da? Wo gehen mir da die ganzen Mods ab, Alter? Was haben wir für Werte? Aha. So was Blödes. En Statuseffekt-Mod gibt's net, gell? Nee. Ich probier's jetzt einmal so. Ah, aber probier's einmal so. Bin ich überhaupt? Ah, ich bin ja falsch. Oh Gott. Hier stimmt da was, bei mir stimmt da was net. Was stimmt net? Ich hab ein Empress zu viel an. Ups. Oh, warum funktioniert das net? Ja. Das war's. Sie betreten einen sicheren Bereich. Muss ich mal schauen, ob das alles eingestellt ist, richtig da. Was hab ich denn überhaupt an für Dingens da? Ah, den Richtschützen. Haben wir da die richtige Richtschütze? Nein, haben wir net. Stimmt's jetzt? Jetzt stimmt's. Nein, mach bitte. Falsch. Ich muss ja. Ich bin eingetreten. Sicherer Bereich betreten. So. Hallo? Ich komme. Wäre noch eine Überlegung wert, Glaskanone anzuziehen. Ja, bist du schneller kaputt. Naja. Okay, von mir aus können wir. Warte mal, ich muss die Wächter noch aktivieren. Kann ich gar net. Ja. Ach, nee, ich bin net der Gruppenleiter. So, ja, Moment. Mal gucken. So wieder. Ich will den nicht. Tschüss. Was haben wir überhaupt? Sie sind jetzt Gruppenleiter. War ich nicht nur. Bitte? Hm? Wieder uns sein, nicht? Ja, also wenn wir jetzt hier hochgehen und wieder runter, dann ist wieder aktiviert. Ja, also. Mann. Komm mit, komm mit, komm mit. Oh. So. Unten haben wir jetzt. Was jetzt? Yes. Ja. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Agent am Boden. Lebensfunktionen kritisch. Hast du den Ton immer noch net hingekriegt? Was? Nee. Schwere Verwundung entdeckt. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Ein Agent braucht Unterstützung. Mach halt was, Peter. Agent außer Gefecht. Oha. Bin festgenagelt. Ein Gefangener hier. Lebensfunktionen kritisch. Oh. Agent verstorben. Irgendwie hat mir da irgendwas weggehaut. Nur kurz auf. Verbündeter getroffen. Dann mache mer da irgendwie zu wenig Damage. Ein Schmarrn. War das ja angelaufen. War halt nur unglücklich grad. Muss ich jetzt tatsächlich mei Techniker-Set anziehen, beziehungsweise den Andi seins. Wenn ich das anhab, dann geht's irgendwie immer durch. Ich glaub, das zieh ich jetzt mal an. So. Gut. Hammer eh durch. Kann man jetzt eigentlich das ändern? Set anders anziehen? Nee. Freilich, freilich, freilich. Geht das? Aber nur, wenn ich's dabei hab, oder? Natürlich. Ein Glück gehabt, ich hab's dabei. Ja, wunderbar. Aber ich hab was anderes dabei. Jetzt mache mer Damage. Uff. Wenn's geht. Wenn ich was triff. Na dann los. Na dann. Tschüss. Was das Zeug da noch einsammeln? Was ist das so schön grün? Warum hab ich da so wenig Schuss? Hab schon 50 mehr, hä? Okay. So was geht ab. Ja. Das ist blöd. Wohin sind? Da wohin? So. Schwere Verwundung entdeckt. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Ich bin ja trotzdem net aktiv. Ja, mir juckt's. Krabbelt's? Oder wascht's? Ja, gib mir e paar uff d'Schnauze halt. Lebensfunktionen kritisch. Scheiß Bomber, wo is denn der Wichser? Er wurde getroffen. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Alter. Kein Lebenszeichen bei Agent. Ich kann niemand hinstellen. Ich liege auf der Schnauze. Ach, ernsthaft? Oh. Agent am Boden. Oh. Das haut halt net so hin, so. Nee. Dum, di, dum, di, dum, di, dum, di, dum. Es wird. Ein Agent braucht Unterstützung. Das ist nix heute. Oh, leck. Ich geh mal Pipi machen dabei. Freilich. Oh, freilich. Jetzt hab ich die falsche Taste erwischt. Jetzt pass auf, jetzt zieh ich einmal einen Techniker an. Okay? Dann machen wir die Scheiße, warte mal. Das gibt's ja nicht. Wo ist denn das Ding? Da. Also trotzdem schnell wohin. Komm ich gleich wieder. So blöd. Zwei, 3 Minuten? 3 Minuten. Gut, schaff ich. Bis gleich. Bei den Preisen müssen Sie einfach kaufen. So, schon wieder Ladescreen. Screen. Wieder eine Tempo. Tempo. Durchgeführt, durchgeführt, Schutz. Wegzeit. Wegzeit. Lass mich raten. Die Rationen wurden wieder gekürzt. Da hammer's. Tempo, Tempo. Wegzeit. Tempo, Tempo. Tempo. Tja. Und ich wohne gleich hinterm Teich. Los, ausrasten. Okay, ausrasten. So hat's jetzt net gestartet, oder? Bin heroisch. Oh, Scheiße. Ja, nochmal zurück. Warten. Genau. Warum geht jetzt das net? Ja? Hat's das verdrückt? Jetzt aber. Sie haben Ihr Missionsziel. Lassen Sie sich von nichts aufhalten. Wächter aktiviert. Einfach rechts ist das Zeug aktiv. Oh nein! So, jetzt geht's aber, gell? Ja, das mit die Wächter is a bissel blöd. Ja, ich find's jetzt eigentlich net so schlimm. Is jetzt eigentlich viel entspannter. Ja, du musst immer zuerst die Gelben treffen. Das is das Blöde. Ich hab dein Soundbark von deiner Ja, ja. Drohne. Der macht ja keinen Schaden, wenn du den Gelben da hinten nicht triffst. Ja. Klar. Schwere Verwundung entdeckt. Agent kampfunfähig. Agent anvisiert. Jetzt. Guck mal neben dich. Entschuldigung. Ich verblut hier langsam neben dir, verstehst? Ja. Wir sind doch dafür im Discord. Ach, da war was, genau. Lebensfunktionen kritisch. Ziel wurde getroffen! So, jetzt aber. Gell? Is ja schon mutig, was du immer machst, wenn du bei deinem Geschütz hocken bleibst. Mutwillig. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Ja, jetzt doch schon wieder weg. Agent am Boden. Ach, lästig. Alter. Haltst den Daumen raus und die blasen di weg. Also, jetzt kein Schaden an dem Scheißding, ne? Bleibt da. Und Bomben. Ist da hinten schon wieder einer, oder? Der, wo durchgekommen ist, noch. Mein Geschütz hat nen bald. Mein Drohne. Die kommt zu uns! Agent am Boden. Ich hab keine Munition mehr. Das geht aber schnell. Dieser eine, ich krieg. Weil jetzt kommen die fucking Viechers. Das macht ihr klasse. Jetzt haben wir so viel Schaden gemacht, dass sie sich sogar zurückgezogen haben. So. Da oben wär die Kiste, glaub ich. Was is das denn? Oh, ihr staunt hier. Jetzt hole mer mal schnell en Kaffee. Echt? Net? Freilich. Freilich. Das mache mer. Dann bin ich ja gleich wieder da. Do bin ich wieder do. Grad so einfallt. Gestern Abend heiz ich mein Holzofen an, ja, weil's wieder saukalt is. Dann brennt er e halbe Stund. Uff einmal tut's einen Duscherer, dass mer sogar die Blindbuchsen vom Kamin rausgehaut hat. Und ich weiß net, was da drin gewesen is. Das war so, ich hab gemeint, sogar das Ofentor von meinem Holzofen hat's aufgedrückt. Also absolute Explosion gewesen. Ich weiß gar net, warum. Vollgas, oder? Hä? Vollgas, oder? Vollgas, ja, ich weiß net. Mir is so vorgekommen, net einmal e Feuerzeug macht so en Bums. Ich hab schon gemeint, das Einzige, was so en Schepperer macht, das wär e Spraydosen, aber die kann da auch net drunter gekommen sein, ne? Geht's? Geht? Es geht. Wenn's das dann amal kriegt hast, das Ding, gell, dann haut das hin wie Sau. Ehrlich? Na, den erschten Gelben musst halt erwischen. Ja. Oh. Weg, weg, weg. Ja, ja. Hm? Mei Geschütz vergessen, na. Steht aber denkbar beschissen da. So. Irgendjemand die Kiste noch mal aufmachen? Na, wart amal, ich. Okay. Bitte. Da drin. Da is oft amal Exo drin, gell? Ja. Also ich schmeiße mei Ding da oben nauf. Nee, nee, das is net gut. Is gut. Los, Bewegung! Dum, dum, dum. Oh, leck. Das wird eng. Eine Drohne! Habt ihr was gesehen? Ziele angegriffen. Verstanden. Fokussiert euer Feuer. An der Flanke! Positionen kritisch. Bin festgenagelt! Jetzt wird's noch mal eklig. Eklig, ja. Mal so Start do. Aha. Mal sehen, wie denen das schmeckt. Wer ist der? Oh. Geschlafen? Bis morgen. Schlaf. Nee, ich hab den Wecker auf mich gestellt. Ich muss ja wieder online. Später. Schwere Verwundung entdeckt. Tja. Agent kampfunfähig. Kein Lebenszeichen bei Agent. Oh. Was ein Dicker. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Ah, der ist ja schon in der Tür. Agent am Boden. Oh, der zerreißt mich. Agent getötet. Ja. Ich hab's nimmer geschafft. Das nützt naften halt jetzt. Das hab ich mitten in den Weg gelegt jetzt. Zu mehr bin ich net gekommen. Jetzt zerrissen. Alter. Jetzt hab ich einen im Target. So ist das gut. Ja, so ist gut, ja. Kannst mir später danken. Schwere Verwundung entdeckt. Bin leer. Drohne im Anflug, aufpassen! Hoch mit dir, Arschloch! Ja. Ja. Jawohl. Wo stehn denn die Kisten da? Hä? Hammer's? So, weiter geht's. Drohne trotzdem weg, die sehen sie immer zu schnell. Ja, guck mal. Da waren wir schon, oder? Ja. Ja. Da sind wir vorhin gescheitert. Ach, da war das. Oh, ja. Gut, ich will mein Geschütz da drüben, ja. Fokussiere Feuer! Sie fehlt uns am Arsch! Von der Seite! Feindlicher Zivilist im Visier. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Es levt, ey. Lebensfunktionen kritisch. Geschütz. Ja, weiter geht's. So was. Überleg mal. Was war das vorhin, Alter? Naja. Das Set is net schlecht, was ich da anhab. Das macht schon. Und mit dem Event ist das halt auch was. Ja. Wenn's den richtigen erwischt, dann geht's schnell. Echt? Jetzt müssen wir's noch net bald haben, oder? Ja, das wär schön. Wo kemmen's denn jetzt? Da daher? Da durch noch, ne? Ja, da sind jetzt die Docks, oder? Schwere Verwundung entdeckt. Glaube ich noch. Nee, das ist nur bei Invasion, glaube ich. Da hinten ist wieder Kisten. Kisten? Weiß es. Ach, scheiße. Wir wollten ja noch fertig machen, ne? Ja, warte mal. Oh, der hängt da schon länger, no, oder nicht? Hier. Stoker. No. Don't use this. Skillful. Das war nochmal hässlich. Ein Agent braucht Unterstützung. Medizinische Hilfe erforderlich. Ja, genau. AOW. Agent außer Gefecht. Kein Lebenszeichen bei Agent. Pass auf, den kennst du fertig mache. Ich geh wieder ins Loch. Agent am Boden. Nee, oder? Ja, kommt hinzu. Wart einmal. Kein Sichtkontakt von hier. Warte mal. Versteck dich mal, dann spring ich raus und komm wieder. Okay. Ich bin im Loch. Der kommt vom Loch da, der eine. Vom Loch da. Sie haben die Gruppe. Komm gleich wieder. Ah. Ja, sterben darfst net. Ich halt, schon zu spät. Echt? Ist gestorben. Ja, er kam rein und hat niedergemäht mit seiner scheiß Shotgun. Kacke, Mann. Ah. Wart einmal, wart einmal. Ach, Kacke. Nee. Selbe. Schade, schade. Scheiße. Jetzt reicht uns die Zeit aber, glaub ich, nicht. Na. Hat sich komplett rausgehaut. Okay. Warum steht er? Heroisch, warum geht das nicht? Sie haben Ihr Missionsziel. Lassen Sie sich von nichts aufhalten. Ah, scheiße. Ja, jetzt nicht draufgehen, sondern was gegangen. Oh. Ja, jetzt kann er nimmer. Aber jetzt muss er dann in die Arbeit. Naja. Wird schon noch klappen, die Sache. Irgendwann. So, mal Ende.